Salü, salü, bonjour, bonjour, herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Heute gibt es einen neuen Vlog und ja, hier sieht man schon so Stuff am Boden liegen. Wir haben hier nämlich Militärschlafsack, Wanderrucksack, Holz, warme Kleider. Da ist man wieder voll im Schuss. Will gleich runtergehen in den Keller. Dann zack, kommt hier einfach die Katze vom Keller rauf. Echt zu herzig. Ja, Luna. Food provider. Ist es gut? Noch ein bisschen Nassfutter. Okay. So, wir sind an unserem Startpunkt angekommen. Und hier haben wir jetzt das Schild, das uns den Weg weist. Stockhorn, 4 Stunden 20 Minuten. Denkst du, der geht? 420. 420. Let's go. I wanna try for sure and letting go. I wanna buy the river. Let you know. Gut, ist geil, Alter. Ja, wir haben vorhin das Ortsschild gesehen. Und ich dachte so, ja, jetzt sind wir etwa 2 Stunden am Laufen. Das heisst, es geht etwa noch 2 Stunden. Aber es geht noch 3 Stunden und 10 Minuten. Crazy shit. Come on, Junge. Gib noch ein Comeback. Los. Ui. Er probiert, er probiert. Er ist irgendwie verletzt. Ich glaube, er überlebt es nicht, Alter. Kritisch. Er war stets ein treuer Begleiter von uns, der Schmetterling. Er hat es geschafft bis auf etwa 1000 Meter. Es werden jetzt hier noch einige Abschlussfotos gemacht, die man seiner Beerdigung wird zeigen. Ich hoffe, wir überleben es besser als er. I wanna try to show you and letting go. I wanna buy the river. Der Moment, wo einfach die Kühe genau auf dem Wanderweg stehen und ihn wirklich zu 100% versperren. Belastend. Alter, sogar die Ass ist schon am Sweaten. Man sieht hier schön den Übergang, oder? Von trocken zu nass. Shit, das ist anstrengend, hä? Ja. Damn, Mann. Also das ist schon... Seit etwa 10 Minuten nicht mehr zusammen geredet. Sie. Boah, Mann. Da geht's echt sogar schon durch den Berg durch, ey. Das nächste, was kommt, ist, dass mir da irgendjemand ein Steigi so in die Finger drückt. Da. Und sagt, los, klettern. Benji, von der Kraft her. So von 1 bis 10. Wie hart bist du am Arsch? Lunge 5. Beine 8. Mental? Mental 9,5. 9,5. Ja, der Benji hat es schon angedeutet. Ist jetzt Schlafplatzsuche angesagt. Das Problem ist, es ist überall steil am Hocker. Und es ist nicht so geil, quasi im Stehen zu schlafen. Oh. Jetzt sind wir endgültig unserem Ziel angekommen. Alle Benji! Wuhu! Hier sogar ein schönes Plätzchen, das einigermaßen flach ist. It's all about what you say. It's all about what you make. It's all about what you say. Alter, auf das habe ich mich hure lang gefreut, ehrlich gesagt. Hey, hey, Bröstli. Beste. Boah. Ich mache jetzt mal eine Runde Feuer, aber es ist fucking kalt. Ja, ist ja recht kühl. Das heisst, es geht hier um zu überleben. Ich sage, das Feuer hier hat etwa für eine halbe Stunde maximal. Und in dieser Zeit haben wir hier aus unserer Wundertüte ein Chili Johnny. Und der muss ling werden in dieser Zeit. Das ist das einzige Ziel vom heutigen Oben. Sonst gibt es nämlich die geile Grunt Packs. Wie findest du das so? Nein, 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 nein. Nicht so hart. Du musst so umdrehen, den Bildschirm. Nochmal umdrehen. Ja, warte schnell, wie muss ich das machen? So. Bildschirm aufklappen. Ah. So, dann kannst du die Kamera umdrehen. Oh, very nice. Poulet Curry in Reis. Schmeckt null wie Poulet Curry in Reis. Rice Aber Curry. Rice, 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 rice. Very nice. Einfach schwer. Schmeckt aber auch nicht wie Scheiße, so dem her kann man sich das schon geben. In dieser Zeit ist unser Feuer hier schon am Fortschritten machen, wie man hier sieht. Oder Very nice. Survival Man, oder wer jetzt den Kanal nicht abonniert, kann mich lecken, ganz ehrlich. Ja, abonniert! Wow. Okay. Analyse nach. Analyse schwerstbehindert. Das Feuer ist umgekippt. Nein, keine Ahnung, Alter. Der Chili Johnny sieht noch nicht so. Chili Johnny kann man auch kalt fressen. Nein. So, also da unser Chili Johnny wahrscheinlich nicht im Feuer kann gegrillt werden, grillt er jetzt auf einem Feuerwürfel. At least. Mm. Crunchy. Mm, lecker schmecker. Das kennen wir, hä? Ein Militärflashback. Komm, Lebenskrise. Komm, schön. Also würdest du sagen, ist etwa so gut wie unser Feuer? Ja. Der Chili Johnny. Oh, Benjamin Earnhardt wins the fight against the Chili Johnny. Das ist so spannend. Er kämpft. Er hat Hunger. Er ist am Limit. Energie auf Null. Und hier öffnet er sich. Langsam, aber stetig. Die grösste Anstrengung vom Tag ist nicht 4 Stunden bergauf wandern. Es ist das Öffnen von einem Chili Johnny. Hier haben wir den Durchbruch. Oi! Seht ihr das? Ah. Okay. Einfach schwer. Das Gesicht, das man macht, wenn man ein Scrum-Pack isst. Und jetzt das Gesicht, wenn man ein Chili Johnny isst, das wir uns hart verdient haben. Wow. Mm. Das ist Shit. Alter Schwede. Siehst du es noch? Bro, so ein fettes Küssi wäre jetzt geil. Fettes Küssi? Ja, da kannst du deine Schuhe als Küssi. Ja, schön. So voll ist das normalerweise nicht, oder? Hier ist echt kaum mehr was. Oh, wir haben hier die Nacht im Zelt überlebt, einigermaßen. Oder Benji? Ja. Alle. Alle. Und wir haben echt zu zweit in diesem Zelt hier gepennt, was eindeutig aus einem Zelt ist ausgegeben worden. Aber ja, immerhin ist sie oben, ist glaube ich 1 Grad oder so. In diesem Zelt war es eine fucking Sauna, Mann. Es war übelst warm, weil wir echt so eine Platz hatten. Boah. Uff. Alter. Der flasht eben schon noch hier, Alter. Einer in Unterhose. Auf 2000 Meter. Ist aufgestellt, ja, Arbeitszeit beginnt um 8 Uhr. Ja. So, weiter geht's. Es ist Tag 2. Noch eine gute Wanderung vor uns, bis wir vom Stockhorn sind. Und das Wetter ist Perle. Richtig geile Aussicht. Ja, wie gesagt, kaum 10 Meter weit. Und unser Ziel ist eigentlich dort hinten. Dort, wo die fetteste Nebelwange ist, Stockhorn irgendwo drin. Du bist froh, wenn du in der Gondel bist, ja, oder? Ja, so, ja. Ja, das ist ein kleines Zwischenstatement zu dieser Wanderung bis jetzt. Das ist eindeutig nicht Mickey Mouse hier. Crazy, Mann. Das kannst du gar nicht machen. Schön, Wie in einem Film, sagst du. Mensch, wir haben jetzt gerade Schock gehabt. Wo wir so Seile so gesehen haben. Ich denke, wir hier noch Steigisaale raufklettern. Ja. Ich hätte es eben nicht so gesehen, ehrlich gesagt. Gar nicht gesehen, aber... Wir sind hier an den letzten Schritten. Auf dem Video, das ich hier poste, sehen wir etwa nur die Hälfte der Eindrücke. Also wer wirklich mal den richtigen Flash haben will, muss ich den Scheiß selber geben. Die Karte ist in der Infobox. Das war's jetzt also, ne? Ja, Benji, Alter, ich würde sagen, wir haben es geschafft für mich. Alter, King, ey. Krasser Scheiß, Mann. Bro, brutal. Geil, bist du mitgekommen. It's all about what you Jetzt kommt unsere Belohnung. Für das, wo alle Leute normalerweise raufkommen. Für die Aussichtsplattform. Übertrieben krass, zahlst 50 Stutz. Merkst du genau das hier. So geil. Bro, wie ist die Aussicht hier? Ah, die grandios. Zum Glück sind wir Junge. schon gelaufen da.